ഹായ് ഫ്രണ്ട്സ്, GK മാജിക് ഫിഷിൻ്റെ പുതിയ വീഡിയോയിലേക്ക് എൻ്റെ എല്ലാ കൂട്ടുകാർക്കും സ്വാഗതം. നമ്മൾ ഇന്ന് നോക്കുന്നത് മെഡിക്കൽ ടേംസ് എന്ന ടോപ്പിക്കാണ്. ഡ്രഗ്സ്, ദി മെഡിക്കാമെൻ്റ്. Die Medikamente sind Substanzen, die zur Behandlung oder Vorbeugung von Krankheiten oder Verletzungen eingesetzt werden. Medications are substances used to treat or prevent diseases or injuries. Die Substance, die Substanzen, Substance, die Behandlung, die Behandlungen, Treatment, die Vorbeugung, Prevention, eingesetzt, used. Tablet, die Tablette, die Tabletten. Die Tablette ist eine feste, dosierte Form eines Medikaments, die oral eingenommen wird. A tablet is a solid, dosed form of a medication that is taken orally. Fest, solid, dosiert, dosed, einnehmen, to take. Injection oder Syringe. Die Spritze, die Spritzen. Die Spritze ist ein medizinisches Instrument, das verwendet wird, Medikamente oder Flüssigkeiten in den Körper zu injizieren. A syringe is a medical instrument used to inject medications or fluids into the body. Die Flüssigkeit, liquid. Injizieren, to inject. Drip, der Tropf, die Tropfe. Der Tropf ist ein medizinisches Gerät, das verwendet wird, Flüssigkeiten oder Medikamente langsam und kontinuierlich in den Körper zu infundieren. An infusion is a medical device used to slowly and continuously administer fluids or medications into the body. Langsam, slow, kontinuierlich, continuous, infundieren, to infuse. Scissors, die Schere, die Scheren. Die Schere ist ein medizinisches Instrument, das verwendet wird, Verbandmaterial, Kleidung oder andere Materialien zu schneiden. Scissors are a medical instrument used to cut dressing materials, clothing or other materials. Das Verbandmaterial, die Verbandmaterialien, Dressing Material, das Material, die Materialien, Material, schneiden, to cut. Prescription. Die Verschreibung, die Verschreibungen. Die Verschreibung ist eine schriftliche Anweisung eines Arztes an einen Apotheker, eine bestimmtes Medikament oder eine bestimmte Behandlung für einen Patienten zu erhalten. A prescription is a written instruction from a doctor to a pharmacist to provide a specific medication or treatment for a patient. Schriftlich, written, die Anweisung, die Anweisungen, Instruction, erhalten, to support. Ointment, die Salbe, die Salben. Die Salbe ist eine äußerlich anzuwendende cremeartige Substanz, die zur Behandlung von Hauterkrankungen oder Verletzungen verwendet wird. Ointment is a cream-like substance applied externally to treat skin diseases or injuries. Äußerlich, externally, anzuwendende Specifications to be applied. Die cremeartige Substanz, die cremeartigen Substanzen, cream-like substance. Die Hauterkrankung, die Hauterkrankungen, skin disease. Plaster oder Band-Aid. Das Pflaster, die Pflaster. Das Pflaster ist ein kleines, triebendes Stück Material, das verwendet wird, Wunden oder Verletzungen zu schützen und zu bedecken.
A band-aid is a small adhesive piece of material used to protect and cover wounds or injuries. Clubband, adhesive. The stucke piece. Bedecken, to cover. Schutzen, to protect. Cotton. Die Baumwolle, die Baumwollen. Die Baumwolle ist eine weiches, natürliches Fasermaterial, das zur Herstellung von Verbandmaterial, Kleidung und anderen Textilien verwendet wird. Cotton is a soft, natural fiber material used to make dressings, clothing and other textiles. Weich, soft. Das Fasermaterial, die Fasermaterialien, Fiber Material, die Herstellung, die Herstellungen, Making. Bandage oder tape oder sanitary napkin. Die Binde, die Binden. Die Binde ist ein Stück Verbandmaterial, das verwendet wird, Wunden oder Verletzungen zu bedecken und zu schützen. A bandage is a piece of dressing material used to cover and protect wounds or injuries. The stucke piece. Das Verbandmaterial, die Verbandmaterialien, dressing material, bedecken, to cover. ഇത്രയുമാണ് നമ്മൾ ഇന്ന് ഈ വീഡിയോയിൽ നോക്കിയത്. എൻ്റെ ഈ വീഡിയോ എല്ലാവർക്കും മനസ്സിലായിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ ലൈക്ക് ചെയ്യുക, ഷെയർ ചെയ്യുക, സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. തൊട്ടടുത്തുള്ള ബെല്ലൈക്കൺ കൂടി പ്രസ് ചെയ്യുകയാണെങ്കിൽ ഞാനിടുന്ന വീഡിയോസ് നിങ്ങൾക്ക് നോട്ടിഫിക്കേഷനായിട്ട് വരുന്നതായിരിക്കും. അപ്പോൾ അടുത്ത വീഡിയോയിൽ കാണാം.